Sports Ukla. Vorne die Kassen, die Kassen vor mir. Wir vorne die Kassen, mit Schnaps und mit Bier. Es war ein Event der Sonderklasse, das 100-jährige Jubiläum der Storkogler, ein tolles Programm für Jung und Alt. Dazu tausende Besucher, beste Stimmung, gute Musik und jede Menge Highlights. Wir waren am Freitag beim Konzert der Storkogler mit dabei. Happy birthday to you. Happy birthday, lieber David. Happy birthday to you. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag alles Gute, zum Geburtstag viel Glück. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit. Prost. Jetzt kommt der Trinkspruch da von da oben und der geht so: Am Storkogel is e Storrogel, fallt awwer uff en Naaz, Batz. Ja, Prost. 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 Ja, zum Leben, gell? Ja, danke. Ja, gell. Prost. Servus. Super, gell. Servus. Servus. Das ist gut. Auf geht's! Ja. Aber jetzt. Aber jetzt aufstehen. Es gibt in Zell am Ziller so fesche Weeweler, die glauben nur in Tirol, fühlt sich die Damen wohl. Doch frag ich den was Müller, der Kerl aus Zell am Ziller, wenn man jetzt der Schneider sieht, was er fühlt sich wohl. Oh, Schneider ist ja very good, very good for Hollywood. Kennst du das Gedicht vom Hund? Okay, ich bin nur sauer, weil das ist eine Scheißfrage. Kotzt mich total an, diese Scheißfrage. Der Hund, der hatte mal vor Jahren, ich hab's erst jetzt erfahren und nie geglaubt, dass es das gibt, ein Hund sich in ein Schwein verliebt. Und dieser Hund, oh wie gemein, der fand auch Zuneigung beim Schwein. Und da blieben, oh weh, oh Graus, die Folgen leider auch nicht aus. Und darum gibt's seit jener Stunde auf dieser Welt viel Schweinehunde. Original. Ja, das ist aber eine Storni-Maus, Alter, das geht ja gar nicht. Wer hat denn das gemacht? Das kann ja gar nicht. Das ist eine Scheißfrage. Kotzt mich total an, diese Scheißfrage. Aber das tut ja weh, oder? Nein, für euch ist mir jeder Schmerz recht. Storchkogler applaudieren uns, das ist der größte Tag in meinem Leben. Für Geburtstag feiern, hohes Haus, freilich. Prost. Prost, das Fernsehen, das österreichische Fernsehen. Prost. Prost. Servus. Mal richtig. Servus. Prost. Servus. Und danke, Leute. Mei, ist das schön mit euch da jetzt. Ah, das passt schon. Also, das passt schon, das passt nicht. Da ist der Wurm drin. Da ist der Wurm drin. Schon wieder die Hebamm zu tun, ne? Ja, das waren die Kasamer, das ist egal. Jetzt sagen wir, es Storchis. Storchis sind da. Und wir sagen danke. Ja, wir wünschen euch alles Gute. Wir sagen danke. Du kannst Andi, schreib einfach Andi. Aha, ich Okay, jetzt ist gut. Andreas, ja, passt schon. Ich weiß, gut, es passt schon. Jetzt hab ich keine mehr. Vielen, vielen Dank. Passt alles, gell? So cool, danke, danke. So, jetzt muss ich mal meine Harmonika einpacken. Ich schreib gleich für alle drei. Fritz, Hans und der Reinhold. Ja, ma, super. Danke, danke. Frau Fernsehen. Servus. Servus, Papa. Tschüss. Servus. Servus. Das war, danke vielmals, das war uns so viel wert. Servus, Bobby. Eins, zwo, eins, zwo, drei, vier, fünf. Er ist der Allerbeste. A Gurke dazu. Kommen wir mit dem Feuer. Ja, das ist wurscht. Müssen wir aber die Sachen, ja. Unser Herz haben wir euch geschenkt. Ihr seid für uns alles, ich schrei's aus vollem Hals. Alles außer Fritz, Hans und Reinhold, auf dass euch Gott erhalt. Einsam und verlassen, wer das schöne Garten, wer da nicht die Toren, wer ist für ein Arsch, das ist ganz gewiss. Was? Zucker sind wir, trinken weiter unser Bier. Und schlafen. Wir werden nicht verzogen, mit Stolz euer Erbe weitertragen. Prost!